In Grabow wurde gefeiert. Bei durchwachsenem Wetter verwandelte sich der Grabower Marktplatz zu einer Festmeile für das diesjährige Stadtfest. Von Freitag bis Sonntag gab es ein buntes Programm aus Live-Musik und Tanz. Der Sonnabend, welcher traditionell ganz im Zeichen der Familie stehen sollte, wurde dieses Jahr zu einer unerfreulichen Herausforderung. Petrus öffnete alle Schleusen und es goss wie aus Kübeln. Tapfer wurde versucht, das größte Nass zu bändigen und auch der Männergesangsverein aus Borken gab standhaft eine Probe seines Könnens. Anschließend übernahm die Volkstanzgruppe des Heimatvereins Marberg die Bühne und so mancher Zuschauer hoffte wohl insgeheim, einen Sonnentanz geboten zu bekommen. Wenn schon nass, dann richtig, dachte man sich im Hafen. Sportlicher Wettkampf wurde beim 13. Drachenbootrennen geboten. 10 Teams traten in 2 Durchgängen gegeneinander an. Dabei belegten die Helden vom Amselring aus Grabow den ersten Platz. Platz 2 sicherten sich die Barloer Newcomer vor den Waldbadern aus Grabow auf den dritten Platz.